play for me. Give me my space back, you got a chest. Everything comes down on every step. Kept it in and now let you. Let you go, so get away from me. Give me my space back, you got a chest. Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ihr habt gewotet, Figure 9 ist es geworden und damit viel Spaß, let's go. Let's do something different. Let me see both hands up. Everybody in here, both hands, do it like this. Up, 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 Simon, get up, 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 up. Boah, dieses Riff, oh, ich liebe das. Der Song ist bekannt als richtig geiler Live-Song und das kommt hier auch deutlich rüber. Let's do something different. Let me see both hands up. Everybody in here, both hands, do it like this. Up, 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 up. Simon, get up, up. Mike betont es hier irgendwie anders. Er betont es auch richtig cool. Ich liebe das, wenn Mike so rappt und dieses tragende, geile Riff. Chester singt das einfach so gut. Also dieses Echo auf Chesters Stimme gefällt mir einfach mega gut. Ach, deswegen liebe ich Linkin Park, wenn Chester die Sätze von Mike beendet und das dann richtig geil reinschreit. Muss ich sagen, also in dem Song geht es ja um, ich glaube, Misshandlung und Erinnerungen, ne? Wenn du zum Beispiel einen Namen hörst, dass du dann wieder die ganzen schlimmen Sachen denkst, ne? Obwohl du das eigentlich ablegen wolltest. Und ich glaube, damit kann irgendwie jeder connecten, jeder kann das nachvollziehen. Gefällt mir einfach richtig gut. Von Chester richtig geil gesungen, von Mike richtig energetisch gerappt. Das kriegt einen extra Schmackofatz. Das ist ein Schmackofatz. Wie Chester das hier schreit, das ist einfach zu gut. Na, ich hasse es, dass das ein Teil von mir ist. Wenn das keine krasse Aussage ist, dann weiß ich es auch nicht. Never goes away. Es geht niemals weg. Das ist eine harte Line. Boah,
boah, das ist so krass. Der Text ist einfach überhart. Ich wurde zu dir quasi. Alles, was du mir angetan hast, ich wollte das niemals sein, aber ich wurde das. Das ist ein Teil von mir. Ich kann diesen Teil nicht ablegen. Puh. Boah, das ist einfach, das ist so schön gesungen, was da für eine Kraft drin steckt. Mir gefällt es auch hier, Mike rappt seinen Verse und Chester schreit dann das letzte Wort, womit die Zeile beendet wird. Das ist krass. Du bist ein Teil von mir geworden, du bist immer da, wo man das eigentlich gar nicht will. Das fühle ich richtig. Die Zeile ist wirklich krass. Ich habe mich selbst verloren in den Gedanken an dich. Das könnte auch eine Liebeserklärung sein. Eine Liebeserklärung mit so einem Schlag im Nacken. Krass. Einfach nur krass. Na, da spuckt er da einfach hin. Unfassbar krass guter Song. Ich weiß ja nicht, wie es euch geht, aber ich habe das jetzt so oft erlebt. Damals habe ich Meteora, ne, Hybrid Theory, Reanimation, das habe ich tot gehört. Und irgendwann, so im Laufe der Zeit, vergisst du gewisse Songs. Und wenn du die dann irgendwann mal wieder hörst, ne, wenn du die wieder hochholst, ne, passt auch zum Text des Songs. Irgendein Flashback, irgendeine Erinnerung, ne, eine Alltagssituation tritt ein. Dann kommt alles wieder hoch und du merkst einfach, wie krass geil das damals war. Und ich hoffe, ihr hattet Spaß. Wenn euch das gefallen hat, ne, lasst ein Like da, Kommentar, ein Abo. Teilt es mir mit, wenn es euch nicht gefallen hat. Ich diskutiere gerne mit euch. In dem Sinne, sie ist einfach, habt ihr es gesehen? Sie ist einfach die Linkin Park-Fahne abgegangen. Das ist das Zeichen, wir müssen Schluss machen. Deswegen, passt auf euch auf, habt einen schönen Tag. Peace.